Hallo, Schatz. Heute ist zwölf Jahre, dass wir uns Ja gesagt haben. Guck mal, wie wir aussahen. Du mit orangenen T-Shirts und ich mit komischen Sachen, schwanger. So, Schatz, das sind unsere Fotos von damals. Schauen wir mal. Ich wünsche dir vier glückliche weitere Jahre mit mir zusammen, mit unseren Kindern, mit unserem Hund, Monika und mit Bruno natürlich. Es ist nicht leicht mit Löwin zu wohnen, aber mit Virgie ist auch nicht so einfach. Ihr Lieben nicht, mein Schatz. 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 Ihr Lieben nicht, mein Schatz.